Hallo zusammen zu einer weiteren Folge der Spielzeugtruhe. Heute habe ich wieder einen Scherzartikel für euch und zwar einen Block für Vollidioten, die immer falsch parken. Das Ganze sieht so aus, ist gelb und da sind drei Autos drauf und der eine von denen ist der Vollidiot, der falsch parkt. Und hier oben steht, ich parke wie ein Vollidiot und das Ganze ist aus dem Rache-Shop. Die Sachen kann man schön abmachen, dann hat man hier so ein Blatt, dann sieht man vielleicht ein Auto, wo man denkt, was ein Vollidiot, wie hat der denn geparkt? Das kann doch gar nicht wahr sein, so schlecht. Die meisten von euch werden wahrscheinlich noch kein Auto fahren, aber eure Eltern vielleicht. Dann könnt ihr denen den Block schenken und immer wenn die jemanden sehen, der so wie der Idiot hier parkt, können die sich ein Blatt abreißen, vielleicht noch eine kleine Nachricht hier unten drauf schreiben. Oder sogar, wenn sie eure Eltern zugeparkt haben, die Telefonnummer drauf machen und dann schön ans Auto bappen oder an die Scheibenwischer dran heften, dass der Vollidiot oder auch einfach nur Falschparker sieht, dass er das nächste Mal nicht mehr so parkt. Wenn euch das kleine Video zum Blog für Vollidioten, die falsch parken, gefallen hat, dann lasst doch einen Daumen nach oben da und abonniert unseren Kanal und dann sehen wir uns in 2016 in jedem Video der Spielzeugtruhe wieder. Bis dann, tschüss!